Ja, Meister geworden haben, einen Club namens Paris Saint-Germain abgehängt. Matthias Jeißle gehört definitiv nicht zu jenen, die diese Mannschaft nicht kennen. Matthias, was erwartet uns morgen, deine Mannschaft und auch die Fans hier im Stadion? Also zunächst mal Hallo in die Runde. Ja, Lille hat einfach unfassbare Qualität, vor allem in der Offensive. Da müssen wir auf der Hut sein, von Anfang an hellwach sein vor allen Dingen. Ja, und in Summe ist einfach eine starke, spielerisch starke Mannschaft, die natürlich mit Ball viele Muster spielt. Ganz interessant auch, und von dem her wollen wir es morgen bestmöglich unterbinden und unsere Art und Weise wieder auf den Platz bringen. Oui, donc la première question pour le coach, qu'est-ce qui nous attend demain contre l'OSC et la réponse du coach, c'est bon, tout d'abord, bonjour à tout le monde. Lille, ils ont certainement une grande qualité, surtout en offensive. C'est pour cela qu'il faut faire très attention demain et on va tout faire pour les interrompre dans leur offense. Matthias, die Innenverteidigung war zuletzt beim FC Salzburg ein Thema. Bernardo und Jérôme Angenet haben es in Wolfsberg sehr gut gemacht. Wie sieht es aktuell in dieser Position aus? Konkret, wie geht es dem Max Wöber? Ja, grundsätzlich werden wir morgen 4 Innenverteidiger im Kader haben, ohne zu viel vorne wegzunehmen. Max wird ein Teil davon sein und noch ein bisschen Zeit ist bis zum Anpfiff. Deswegen werden wir heute mal das Abschlusstraining da nochmal wirken lassen und uns die Eindrücke dann nochmal zugute führen, wie es Max heute geht. Aber es schaut ganz gut aus. La défense centrale était un sujet l'année dernière et ces derniers temps aussi. Donc Bernardo et Angemet, ils ont fait un bon travail contre Wolfsberg. Comment est la situation avec Maxi Wöber aussi? Et la réponse du coach, c'est oui, Wöber, il va être une partie de l'équipe demain aussi. Mais on a encore quelques temps jusqu'au coup d'envoi demain. Et c'est pour cela on attend le dernier entraînement, on va voir comment tout se passe et après on va prendre ses décisions. Kapitän und Verteidiger Andi Ulmetz wurde speziell in der vergangenen Saison die Defensive immer wieder thematisiert. Heuer hat man in der Bundesliga erst 4 Gegentore und in der Champions League inklusive Qualifikation jeweils nur ein Gegentor pro Spiel. Was läuft da anders, was läuft da so besonders gut? Ja, ich würde sagen, dass wir sehr, sehr viel investieren gegen den Ball. Man sieht das und auch in der Rückwärtsbewegung sind wir sehr diszipliniert von den Offensivspielern her. Das unterstützt natürlich dann auch unser Defensivverhalten auf jeden Fall. Oui, notre capitaine et défenseur Andy Ulma, donc c'est la question pour lui. Pour l'instant, en Ligue, on a concédé seulement 4 buts, en Ligue des Champions seulement 1 but. Pourquoi est-ce que la défense est si bonne en ce moment? Et la réponse du joueur, c'est bon, nous investissons beaucoup, surtout dans le travail contre le ballon, mais aussi tout ce qui va vers l'arrière. Nous supportons donc la défense et je pense que c'est ça la réponse. Andi, morgen gegen Lille. Worauf liegt dein Fokus? Was wünschst du dir? Ich wünsche mir 3 Punkte morgen auf jeden Fall. Aber der Trainer hat es gesagt, das ist jetzt keine einfache Aufgabe. Es ist eine gute Mannschaft, aber ich denke, dass wir auch gerade zu Hause oft richtig gute Spiele schon abgeliefert haben und dass 3 Punkte natürlich schon möglich sind. Aber dafür brauchen wir wirklich eine richtig gute Leistung. Donc Andy, quels sont vos objectifs contre Lille? Quel est ton souhait pour demain? Et la réponse du joueur, c'est bon, mon souhait, évidemment, ce sont 3 points. Mais comme le coach l'a déjà dit, ça ne sera pas facile demain. C'est sûr que nous devons montrer demain un très bon match de notre part, mais les 3 points sont possibles. Et c'est clair qu'on doit être vraiment à la hauteur demain. So, und ab jetzt brauchen wir eure Mitarbeit. Bitte um Handzeichen und Fragen.
Sebastian, Mikrofon bitte neben dir. Matthias, Zlatko Junusovic hat gestern bei bei Servus TV von einem 50-50-Spiel gesprochen. Würdest du das bestätigen, würdest du das auch bestreichen? Ja, wie so eine Partie dann läuft, ist immer schwer im Vorfeld zu sagen. Wenn Sladi das so einordnet, dann gehe ich da ein Stück weit konform. Wir rechnen uns natürlich Chancen aus, ja, sonst würden wir die Partie nicht spielen müssen. Wollen wieder für eine Überraschung sorgen. Wir sind sicherlich nicht in der Favoritenrolle, weil Lille einfach diese Qualität mitbringt. Aber ja, wie gesagt, wenn wir wieder mutig und frech agieren, wie wir das auch in Sevilla gemacht haben, dann ist sicherlich die Chance da, morgen 3 Punkte zu holen. La question, c'était Junuzovic a dit hier à Servus TV dans une interview, il a dit que c'est un match qui peut aller dans les deux sens, qui est 50-50. Est-ce que vous êtes d'accord avec cette estimation? Et la réponse du coach, c'est bon, c'est toujours difficile de prédire des choses pareilles, mais s'il a dit, oui, il y a certainement un brin de vérité. Nous pensons quand même que nous avons des chances. C'est certainement pas nous les favoris demain, parce que justement, à cause justement de cette qualité du LOSC, mais si nous jouons de manière courageuse demain, je pense qu'on a vraiment les chances pour gagner ces 3 points. Thomas Konas. Verteidigung. Sie sagen, es schaut gut aus für den Max. Sollte es dann doch nicht klappen, wie entspannt, können Sie trotzdem dann Bernardo und auch Jérôme Anguené da in der Innenverteidigung aufbieten, gerade eben auch wie zuvor angesprochen nach der Leistung gegen den WRC? Ja, ich habe es ja unmittelbar nach dem Spiel beim WRC schon gesagt, dass ich dem Kader absolut vertraue, egal wer spielt. Jerry und Bernardo haben das sehr, sehr gut gemacht in der Partie. Und ich habe sie auch dafür gelobt, weil es nicht selbstverständlich ist, wenn man lange nicht spielt und dann die Chance bekommt, dann auch auf dem Punkt da zu sein und zu performen, ist nicht selbstverständlich. Das haben sie super gemacht. Von dem her bin ich, was die Kadersituation angeht, absolut entspannt. Donc encore une fois une question par rapport à la défense centrale. Donc on ne sait pas encore si Maxi Weber va tout bien, mais Jérôme Anguené et Bernardo, ils ont fait un bon travail. Et la dernière fois, qu'est-ce que vous en pensez? La réponse du coach, c'est oui. Comme j'ai déjà dit aussi auparavant, j'ai confiance dans le groupe, j'ai confiance dans mon équipe. Et surtout, Bernardo et Jérôme, ils ont fait un très bon travail. C'est surtout le fait lorsqu'on n'était pas sur la pelouse pendant un moment. Donc je les ai félicités aussi parce que c'était plutôt pas facile cette tâche. Et c'est pour cela, comme j'ai dit, je fais confiance en mon équipe et c'est pour cela que je suis plutôt relax par rapport à demain. Alexander Andernov. Frage an den Trainer. Herr Eisler, Sie haben vorher die Stärken von Lille angesprochen. Letztes Jahr sind Sie ja überraschend Meister geworden. Heuer läuft es nicht ganz so nach Wunsch. Was hat Sie in Ihrer Art und Weise, Fußball zu spielen, verändert? Wo sind die Unterschiede zum vergangenen Jahr? Es ist zunächst mal so, dass sie im Sommer auch einen großen Umbruch hatten, sowohl einige Spieler verloren hatten, aber auch ein neuer Trainer wurde im Sommer dazugeholt und von dem her hat er natürlich auch seine eigene Note reingebracht. Sie bleiben beim 4-4-2, zumindest so wie wir sie jetzt analysiert haben und bringen durchaus aber auch mit Ball nochmal neue Muster mit. Ich glaube, der Umbruch war einfach der Grund, warum es am Anfang der Saison nicht so lief. Aber wie Sie sicher wissen, die letzten 2 Ligaspiele haben sie wieder erfolgreich bestreiten können. Von dem her ist die Tendenz ganz klar auf die positive Seite gerichtet und so werden sie sicherlich auch mit einer breiten Brust morgen hier ins Spiel gehen.
question pour l'entraîneur. Donc, vous avez déjà parlé des points forts de Lille. Lille était le champion de France l'année dernière. Cette année, ça ne marche pas si bien. Où est-ce que vous voyez la différence entre la saison dernière et maintenant? Et la réponse du coach, c'est je pense qu'au sein du club de Lille, il y a un grand changement. Ils ont perdu quelques joueurs, puis ils ont eu aussi un nouveau coach. Selon notre analyse, ils sont toujours dans leur système de 4-4-2. Plus le coach a amené aussi quelques nouveaux modèles dans cette équipe. Donc je pense la grande différence, c'est justement ce grand changement depuis la saison dernière. Mais il faut faire attention parce que récemment, ils ont remporté 2 victoires. Et je pense qu'ils vont arriver ici avec beaucoup de courage et il faut vraiment faire attention. Matthias, der erste Teil deiner Antwort mit den neuen Spielern und dem neuen Trainer kommt mir irgendwie bekannt vor. Mir auch. Sebastian Viehhauser, bitte. Zur Offensive, jetzt hat zuletzt Noah Okafor sehr stark aufgezeigt. Neben dem, so nehme ich an, Fixstarter Ademi, hast du da ein bisschen die Qual der Wahl, Adamo, Sesko und Okafor? Es ist ähnlich wie die Situation vorhin beschrieben in der Innenverteidigung. Der Kader bringt einfach in der Breite diese Qualität mit. Von dem her bin ich auch da absolut entspannt, was die Stürmerwahl morgen betrifft, welches Duo dann von Anfang an in die Partie geht. Und schauen wir mal, wie sich das Trainerteam dann entscheidet. Oui, donc cette question, c'est par rapport à l'offensive. Maintenant, il y a Okafor, Adamo, Sesko. Vous avez le choix, donc qui va jouer demain. Et la réponse, c'est un peu comme la réponse par rapport à la défense centrale. Nous avons vraiment un groupe assez large. C'est pour ça, là aussi, je suis plutôt relax et on va prendre la décision demain qui va jouer, qui seront les 2 attaquants. Thomas Konas. Andreas, bitte noch. Ihr habt tolle Leistungen gezeigt in den vergangenen beiden Saisonen in der Champions League, auch zuletzt in Sevilla groß aufgezeigt. Was aber noch fehlt, unter Anführungszeichen, das fehlt, ist der Sieg gegen eine Mannschaft aus den Top 5 Europas, den Top 5 Ligen Europas. So, wie groß ist der Reiz, den zu schaffen, speziell auch in dieser Saison jetzt, vielleicht schon morgen? Ja, der Reiz ist groß, ganz klar. Aber wir werden sicher alles am Platz bringen, alles versuchen, damit es auch klappt. Und ich glaube, für uns ist es jetzt nicht wichtig, ob es jetzt aus den Top 5 Ligen ist. Wir haben in den vergangenen Saisonen in der Champions League auch schon Spiele gewonnen. Von dem her wissen wir, wie das geht, wie es funktioniert. Und das wollen wir am besten gleich morgen umsetzen und damit starten. Ja. Monsieur Ouma, vous avez déjà joué pendant ces 2 dernières saisons en Ligue des Champions. Vous avez fait des beaux matchs aussi contre Séville, c'était plutôt un beau match. Maintenant, on a l'impression un peu ce qui manque, c'est une victoire contre un club des top 5 en Europe. À quel point est-ce qu'il y a la motivation pour faire cela? Et la réponse du joueur, c'est oui, la motivation, évidemment, elle est très très grande et nous allons tout donner demain aussi pour réussir. Mais après, c'est pas si important si c'est un club du top 5 ou pas, parce que nous avons montré dans le passé déjà que nous savons comment gagner un match et demain, j'espère qu'on va commencer à gagner. Alexander noch. Den Kapitän. Ande, du hast in den 13 Champions League-Spielen bis jetzt keine einzige Minute verpasst. Gehst du als Kapitän natürlich auch in eine Führungsrolle in der Mannschaft. Und die Frage an dich, was kannst du dem jungen Team, das jetzt gegen Sevilla die erste Königsklassenpartie abgeliefert hat, so mitgeben? Oder fragen dich vielleicht ein paar Junge, wie ist es so, daheim vor so einer vollen Hütte zu spielen? Ich glaube, dass einige schon in der letzten Saison auch reinschnuppern haben können. Ich glaube, so unerfahren sind wir jetzt dann auch nicht mehr, weil doch die Jungs schon wirklich viel internationale Erfahrung auch sammeln haben dürfen. Und ich glaube,
für ein Heimspiel, da braucht man nicht großartig irgendwie motivieren oder sonst was. Also ich glaube, das wird jeder genießen und jeder wird brennen drauf, am Morgen da seine beste Leistung am Platz zu bringen. Andreas, tu as joué 13 matchs en Ligue des Champions, tu n'as pas raté une seule minute dans ces matchs. Maintenant, toi, en tant que capitaine, en tant que joueur le plus âgé, tu es aussi le leader de cette équipe. Qu'est-ce que tu peux donner à tes jeunes coéquipiers? Et oui, qu'est-ce que tu peux leur dire? Qu'est-ce que tu peux leur donner pour ce match? Et la réponse du joueur, c'est bon, je pense qu'il y a certains joueurs, certains jeunes aussi, qui ont déjà pu amasser une certaine expérience l'année dernière. Et après, pour un match à domicile, je ne pense pas qu'il faut beaucoup de motivation extra. Tout le monde qui sera sur la pelouse demain va savourer ce match et va certainement donner son mieux, son meilleur. Gibt es noch Fragen? Wenn nicht, dann sagen wir herzlichen Dank fürs Dabeisein. Morgen geht es weiter hier um 21 Uhr im Stadion. Bis dorthin eine schöne Zeit und schönen Nachmittag. Wiederschauen. Bis morgen. Ciao. Finding something here, actually a clever idea, because he would put something below the upper balcony with a clamp. So he's quite confident. I did have a look at the short here, but two last matches. And could you explain what you are seeing in Strasbourg last match? Sind wir noch live? Donc, ce qui Wir pense, machen das lieber drauf. Wir machen das nachher draußen, unter 4 Augen. on va le faire à l'extérieur. I can explain you. Telecom, just to cross-check, so you have permanent installations, Sky has permanent installations. You are more or less going there where you want to be. You ordered something and it's all there running. Audio Telecom is working fine. We haven't checked it.